Willkommen zu Pokémon Tekken. Schau mal, die sind sich da schon voll am Dreidatschen. Jetzt hauen wir ein paar Pokémon auf die Schnurren. Yes! Zuallererst, bevor wir anfangen, es gibt wieder einmal etwas zu gewinnen, und zwar der wunderschöne Pikachu Amiibo. Schau dir mal an, du willst genau den haben. Alles, was du dafür musst machen, ist, du musst mir jetzt in den Kommentar schreiben, welches dein Lieblings-Pokémon ist und warum das es das ist. Das ist mega simpel. Bei mir zum Beispiel ist es Bisasam gewesen, weil ich als kleiner Bub im Pokémon Rot, glaub, wenn ich nicht spinne, halt immer mit dem scheiß Ding gespielt habe. Also schau jetzt, ich habe das Game noch überhaupt nie gespielt. Ich habe keinen Plan, was auf mich zukommt. Und das sind logischerweise die besten Voraussetzungen zum Online-Spielen. Ich habe wirklich noch kein einziges Spiel gespielt. Keins. Lueg, ich heiße Beste und bin Trainer Neuling. 0 Punkte. 0 Punkte. Aber ich bin Beste. Wegen dem spielen wir direkt Rangmatch. Ja, halt die Schnurren. Was haben wir da? Glurak! Schau die alte Huren an. Macho Mai. Rutena kenne ich nicht. Wrestler Pikachu. Nein, ich bin überhaupt kein Fan von Pikachu. Was ist das für ein verdammter Lauch? Guardevoir. Nein. Wir tätschen hier mit so einem drin. Schau mal hier, der Knackrack. What the fuck? Du kannst Lampen spielen. Was hat der für Pickel am Rücken, der Wüste? Gengar, den finde ich aber auch geil. Der Gengar ist geil. Nein, komm, wir nehmen hier den Dings. Wir nehmen hier den Knackerack. Was für ein Helferteam. Ich weiß doch gar nicht, wie man das muss benutzen. Ist doch gleich. Ich komme eh nicht raus, was ich muss machen. Von dem her, ja, weiß auch nicht. Yes! Neue Herausforderer. Ich kriege wahrscheinlich so brutal auf den Sack. Ich weiß nicht mal, welche Knöpfe das ich muss drücken. Der spielt mit dem Pikachu. Los, Knackrack! Was muss ich jetzt da? Was muss ich jetzt da? Was muss ich jetzt da? Feuer, Wasserkunde. Ja, komm, nehmen wir jetzt einfach den. Aha, so kann ich hüpfen. Der ist ja hure langsam. Wie mache ich irgendwas? Phasenwechsel. What the fuck? Ich weiß gar nicht, wie ich reinschlage. Oh, du hure Kack Pikachu. Yes. Hure Ficker. Wie genau kann ich blocken? Wie kann ich Helfer einsetzen? Wie kann ich was machen? Wie kann ich was machen? So kann ich rennen, immerhin. Oh, Pikachu, du blöde Scheiß Hure. Oh, schau mal. Gang weg. Nein, Pikachu. Nein, fuck! Ich hätte ihn fast gehabt und ich habe keine Ahnung, wie es geht. Ich hätte ihn fast gehabt. Diesmal nehmen wir den Evoli. Wie kann ich die denn einsetzen? Ich habe immerhin schon mal verstanden, es gibt so Spezialattacken. Aber ich weiß nicht einmal, wie ich kann zuschlagen kann. Wie kann ich dem denn überhaupt ausweichen? Ich weiß auch nicht, wie man blockt. Wo blockt man? Ah, jetzt bin ich irgendwas. Jetzt bin ich da. What the fuck? Wie geht das? Wie geht das? Ja, da kannst du noch lange auf den Boden hauen. Ich habe nicht einmal eine Ahnung gehabt, was ich machen muss. Ich muss ein anderes Pokémon haben. Der Knackrack hat mich enttäuscht. Schau, ich nehme jetzt hier den Lauch, den Gardevoir. Ich weiß nicht, wo man blockt, ich weiß nicht, wo man gar nicht macht. Und das ist relativ beschissen in einem Kampfgame. Die hat ja ein Kleid an. Jetzt habe ich irgendwie Damage gemacht. Ah, hier block ich. Ich check, wie man blockt. Ja, was? Nein! Fuck! Ich habe keine Ahnung, was ich muss machen. Ah, wieso bin ich so schlecht? Wieso bin ich so schlecht? Yes. Wieso kriegt er jetzt wieder den Damage? Ich will hier touchen. Ich will touchen. Hä? Was? Können die alles? Schau mal, der macht Damage par excellence und ich kann nicht einmal irgendwas. Ich weiß nicht einmal, was passiert. Verfickter Fick, Fick, Fick! Ah! Vielleicht muss ich ehrlich mit mir selber sein und vielleicht einmal einen Trainingskampf machen. Damit dass ich vielleicht einmal weiss, was die hure Fuck Pokémon können. Ja, dann bringen wir jetzt die hure Kampfgrundlagen bei. Nice! Jetzt weiss ich, wie man spielt. Also komm, jetzt spielen wir da die alte Blattlaus und machen mit der ein bisschen Online-Druck, weil ich habe schon Bock, um mal ein Spiel zu gewinnen. Jo! Jetzt weiss ich wenigstens ein paar Tricks. Ich weiss zwar nicht mehr, was ich genau muss drücken, aber vielleicht erinnere ich mich später noch dran. Wer ist das? Der ist schon Spielkönig. Der hat schon hure oft gewonnen. Wen nehmen wir? Komm, wir nehmen den Serpifeu. Ah, der spielt auch die alte. Der ist ja hure gut. Gang doch in Phasenwechsel. Ich kann nichts machen gegen die. Ich kann nichts machen gegen die. Ich mache wieder null Damage! Ich habe zwei Spiele gemacht und komme gegen einen, der über 200 Spiele gemacht hat. Was für ein Fick ist das? Was? Was ist jetzt los? Was zur Hölle passiert da eigentlich? Maximale Resonanz. Alter, willst du mich wirklich verarschen? Wie macht er das? Wie macht er das? Was passiert in einem huere verfickten Drecksgame überhaupt? Ich weiß nichts. Ich kann nichts. Ich check nichts. Hey, nein, Mann, das ist ja schlimmer wie FIFA. Da regst du ja noch mehr auf. Also, einen Kampf probiere ich noch. Einen Kampf probiere ich noch. Ein Franzos, der Atis heisst. Und der hat noch nicht so viel gekämpft. Macho Mai. Den lasse ich jetzt runter. Den lasse ich jetzt runter mit meiner Blattlaus. Ich habe doch gemeint, so können wir schiessen. What? Der Macho Mai ist mühsam. Da dürfen wir nicht zu nahe kommen. Da dürfen wir nicht zu nahe kommen. Was ist das? Was? Fuck, fuck, fuck! Ich kann nicht einmal, schau mal, ich weiß nicht, ich kann nicht einmal etwas machen, ich kann nicht einmal etwas drücken. Ich habe überhaupt keine Chance. Ich kann nicht einmal, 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 ich habe überhaupt keine Chance. Jetzt habe ich gepackt, der Hurensohn, da, schluck mal irgendwelche Scheiße. Nein, jetzt hat er mich schon wieder gepackt. Der kommt einfach und packt dich, der kommt einfach und packt dich, der blöde Sack. Was machst du gegen das? Ich weiß nicht mal, wo reinschlagen. Ich weiß nicht mal, wo reinschlagen. Ich glaube, ich komme langsam in so ein Ding rein, wo ich genau weiß, was ich muss machen. Yes! Nahkampf! Yes! Zum ersten Mal gewonnen, zum ersten Mal gewonnen! Wie geil ist das, wie geil ist das? Halt Schnurren, Nia! Yes, jetzt habe ich endlich einmal ein Match gewonnen! Nein, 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 nein. Okay, warum genau ist das jetzt so? Ich check's nicht. Wie ich doch aus? Ich check noch nicht, wie ich in den Spezialmodus reingehe. Kämpfen, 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 kämpfen! Ich habe noch 15 Leben. Der muss mich nur einmal treffen. Dann ist das gsi. Was ist das gsi? What the fuck? What the fuck? Nein! Aber langsam han ich's, langsam han ich's. Ich habe wenigstens mal verstanden, was ich mache. Hurensohn, altes Arschlöcher, ey. Also schau, jetzt einen Kampf mache ich noch. Dann haben wir fünf Kämpfe gemacht. Das kann ich nämlich nicht auf mir hocken. Jetzt fast gehabt. Jetzt fast gehabt. Der lässt mich eh runter. Macho Mai, Macho Mai, Macho Mai. Tätschen wir dem gerade mal so ein paar Blätter ins Face. Komm. Oh, schau mal. Ich habe keine Ahnung, was genau passiert ist. Gang weg, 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 gang weg. Jetzt kriegst du Fress. Du Scheiß Ficker. Kriegst gerade mal eine Fress. Yeah! Die sind ja hure gefährlich, die Kack-Pokémon, wenn sie dir in die Nähe kommen. Yes, nein! Fuck, der hat das schön gemacht, der hat das schön gemacht. Was machst du gegen das? Wie kommen die? Wie kommen die in so eine verdammte hure scheiß Extremphase, wo sie irgendwie verfickte Super Saiyajins sind? Macho Mai, du blöde Sau. Macho Mai, du blöde Sau. Jetzt machen wir einfach Distanzangriff kalt. Nehmen wir nochmal den Larpass. Er hat noch ein Leben. Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Tätschen! Yeah! Schau mal, Gardevoir, wir haben gewonnen, wir haben unseren ersten Sieg, wir haben unseren ersten Sieg. Yes, das habe ich heute noch wollen, das habe ich heute noch wollen. Das ist jetzt so wichtig gewesen, dass wir den letzten Kampf noch gewonnen haben, weil sonst wäre ich echt enttäuscht gewesen von mir selber. Das nächste Mal spiele ich wieder online und falls ihr mal gegen mich wollt kämpfen, mein Name ist MRTN Video, es ist hier eingeblendet, füge mich einfach hinzu und dann können wir gegeneinander spielen. Einfach eine kleine Vorwarnung, ich bin offensichtlich, wie ich heute bewiesen habe, der beste Trainer, den es jemals gegeben hat im Pokémon-Universum. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Lueg, genau das meine ich. Genau, dass der Block dort ist. Genau das meine ich. Was muss ich jetzt machen? Komm, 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 es verarscht dich. Es verarscht dich einfach. Es verarscht dich, du kannst doch nichts mehr machen. Du kannst nichts mehr machen. Alles, was du kannst machen, ist sterben. Nein, das ist auch nicht. Was ist das für ein scheiß Level da? Also, neues Level. Es heisst Very Easy. Wahrscheinlich bist du gerade wieder von Anfang an tot. Viel Spaß!